Om Namah Shivaya. Thank you, Bharata, for the wonderful introduction. Om Namah Shivaya, Bharata, danke dir für die wundervolle Einleitung. Welcome to all of you to this workshop on mudras. Ich heiße euch alle willkommen zu diesem Workshop über Mudras. Firstly, I would like to thank Yoga Vidya organization for Zunächst möchte ich der Yoga Vidya Organisation danken, giving me this opportunity to be part of the Yoga Congress this year. dass sie mir die Möglichkeit gegeben haben, dass ich dieses Jahr Teil des Yoga-Kongresses sein kann. And thanks also to the entire administrative team for organizing this wonderful online event. Und danke allen für das wunderbare Organisieren des Online-Events. And Ganesha, I am a little bit sorry I didn't see your red head, but I still love the picture that is being posted here. Es tut mir ein bisschen leid, Ganesha, ich habe deinen roten Schopf nicht gesehen, aber ich sehe natürlich das Bild. So once again, thank you very much. And danke nochmals. So let us begin with a chant. Dann lasst uns mit einem Chant beginnen. Please bring your palms together near your heart, wherever you are. Bringt eure Handflächen in der Nähe des Herzens zusammen, wo auch immer ihr gerade seid. Take a deep inhalation for a chant of Om together. Atmet tief ein für das gemeinsame Chanten des Oms. Om. Once again. Noch einmal. Om. Once more. Noch einmal. Om. Please repeat after me. Wiederholt bitte nach mir. Sahana vavatu. Sahano bhunaktu. Sahaviryam karavavahai. Tejasvinavadhitamastu. Ma vidvishavahai. Om Shanti Shanti Shanti. You may gently open your eyes for a moment. Öffne langsam für einen Augenblick deine Augen. Today is Saturday. Heute ist Samstag. Very auspicious day from an astrological viewpoint. Astrologisch gesehen ist das ein sehr glücksverheißender Tag. I want to do some more chanting, very brief and simple chanting for Shiva. Ich möchte noch ein weiteres Chant machen, ein ganz einfaches für Shiva. Let me show you the mudra to adopt for this chanting. Lasst mich dazu euch das zugehörige Mudra zeigen. So please place your left palm like this near your heart. Die linke Handfläche nehmt ihr so wie ich in der Nähe des Herzens. With the right hand, keep the thumb up and fold the rest of the fingers into the palm. Mit der rechten Hand macht ihr eine Faust und den Daumen lasst ihr nach oben ausgestreckt. And now place it over your left palm like this, near the Und heart. dann gebt ihr sie auf die linke Hand ebenso. And gently close your eyes. Sanft schließe deine Augen. And listen to the chanting about Shiva. Und höre dem Chant von Shiva zu. Om Sadjo Jatam Prapadyami Sadjo Jataya Vai Namo Namaha Bhave Bhave Nati Bhave Bhavasvamam Bhavodbhavaya Namaha Vamadevaya Namo Jyesthaya Namah Sreshthaya Namo Rudraya Namah Kalaya Namah Kalavikarnaya Namo Balavikarnaya Namo Balaya Namo Balapramathanaya Namah Sarva Bhutadamanaya Namo Manonmanaya Namaha Aghore Ebhyo Thagore Ebhyo Ghora Ghora Tarebhyaha Sarve Ebhyas Sarva Sharve Ebhyo Namaste Astu Rudra Rupebhyaha
तत्पुरुषाय विद्महे महादेवाय धीमहि तन्नो रुद्रः प्रचोदयात्। ईशानः सर्वविद्यानाम् ईश्वरः सर्वभूतानां ब्रह्माधिपतिर्ब्रह्मणोऽधिपतिर्ब्रह्मा शिवो मे अस्तु सदा शिवो। नमो हिरण्यबाहवे हिरण्यवर्णाय हिरण्यरूपाय हिरण्यपतये अंबिकापतये उमापतये पशुपतये नमो नमः। कृतगुं सत्यं परं ब्रह्म पुरुषं कृष्णपिङ्गलम् ऊर्ध्वरेतं विरूपाक्षं विश्वरूपाय वै नमो नमः। सर्वो वै रुद्रस्तस्मै रुद्राय नमो अस्तु। पुरुषो वै रुद्रः सन्महो नमो नमः। विश्वं भूतं भुवनं चित्रं बहुधा जातं जायमानं च यत् सर्वो ह्येषरुद्रस्तस्मै रुद्राय नमो अस्तु। तद्रुद्राय प्रचेतसे मेढुष्टमाय तव्यसे व्योचेम शन्तमगुं हृदे सर्वो ह्येषरुद्रस्तस्मै रुद्राय नमो अस्तु। ओम शांति शांति शांति। Danke. Relax your hands. Entspanne deine Hände, öffne die Augen. So once again, I would like to welcome all of you to this afternoon's workshop on mudras. Noch einmal möchte ich euch alle herzlich willkommen heißen zu diesem Workshop heute Nachmittag über Mudras. Firstly, I wanted to share some materials, course material about this workshop. Zunächst einmal möchte ich mit euch einige Materialien bezüglich dieses Workshops teilen. It has been put online on Yoga Vidya, so please, when you have a chance, go ahead and download 2 PDF files. Das sind 2 PDF-Dateien, die wurden von Yoga Vidya hochgeladen und die könnt ihr euch runterladen. Bitte nutzt die Chance, wenn ihr Zeit habt, das zu machen. And also, I covered a lot of material in those 2 PDF files. In diesen beiden PDF-Dokumenten, da habe ich mich mit allerlei Material auseinandergesetzt. There is this, Luisa has posted the link where you can find that those 2 PDF files. Und Luisa hat eben den Link gepostet. Da geht es direkt zu den PDF-Dokumenten. Even if you don't have them right now, it is no problem. Und wenn ihr das jetzt nicht zur Hand habt, ist kein Problem. But if you can download it right now, that is good also. Und aber wenn ihr es auch jetzt im Moment downloaden könnt, dann macht das. Das passt auch. Now, one thing is, as I mentioned, I covered a lot of material in those 2 PDF files. Die eine Sache, wie schon gesagt, in diesen beiden PDF-Dokumenten, da habe ich mich mit viel auseinandergesetzt. And in this limited time of 45 minutes, I don't think I will be able to cover all the material. Und jetzt haben wir eben die beschränkte Zeit von 45 Minuten. Ich denke nicht, dass wir alles behandeln können. But still, I want you to benefit from that material and that wisdom. Aber dennoch möchte ich natürlich, dass ihr daraus Nutzen zieht von diesem Material und auch von dieser Weisheit. And that is why I posted them, made them available for you. Und deswegen habe ich diese Materialien euch zugänglich gemacht. Okay. And also, as we go through this workshop, if you have any questions, please post them in the chat window. Und so wie wir jetzt durch diesen Workshop gehen und wenn es Fragen gibt, dann stellt die einfach, schreibt die einfach in den Chat. My German stops at Guten Morgen. Mein Deutsch reicht nur bis Guten Morgen. No, actually, I know Dankeschön too. Aber ich kenne natürlich auch, doch, das stimmt, ich kenne auch Dankeschön. So I request Felicitas to translate for me if anybody posts a question in German language. Und ich werde dann Felicitas bitten, dass sie mir das übersetzt, wenn ihr was auf Deutsch postet. Or sorry, who is the translator here? I cannot see all the pictures on my screen. I'm the translator. I'm Solveig. We know each other from here before. Ah, okay. Sorry if I pronounced your name by mistake wrongly. My apologies. Und er entschuldigt sich, wenn er den Namen falsch ausgesprochen hat. Kein Problem. So please ask questions. Bitte fragt. So what is a mudra? Was ist ein Mudra? Modanat Devanata and Dravanat Papa Santatehe. Meaning Modanat means that which enhances the positive energies within us. Das ist das bedeutet das, was die positive Energie in uns anhebt. And Dravanat Papa Santatehe, meaning that which melts down the negative energies within us, negative karma within us. Und das, was die negative Energie in uns wegschmelzen lässt, das negative Karma. So this is defined as a mudra. Das wird als Mudra definiert. So mudra is often translated into English as a seal, like something you put like a stamp
or a seal. Im Englischen oder dann jetzt auch ins Deutsche wird Mudra häufig also im Englischen als Seal, als Siegel übersetzt im Deutschen. Das, was man wo aufstempelt auf einen Brief. That is the usual day-to-day meaning of the word mudra, but this is the technical definition of the word mudra. Und das ist die Alltagsbedeutung von Mudra und jetzt geht es um die technische Definition des Mudras. Modanat devanam dravanat papa santatehe, that which enhances the positive energies within us and mitigates the negative energies within us is a mudra. Also das ist ein Mudra, was die positive Energie in uns anhebt und die negative Energie schmelzen lässt. So mudras can be understood as psychic, emotional, devotional, as well as aesthetic gestures or attitudes. Mudras kann also verstanden werden als psychische, als ästhetische, emotionale Handgesten. As much as mudras are part of the Eastern practices such as yoga, in the West also they have their own mudras. Natürlich sind im Osten sind die Mudras Teil des Yogas, aber auch im Westen gibt es eigene Mudras. Many people don't know this. Das wissen viele nicht. I actually live in Toronto, Canada. Ich lebe in Toronto in Kanada. So let us say if somebody is driving on the highway and somebody else cuts them off like this. Lasst uns mal das Beispiel nehmen. Jemand fährt auf dem Highway und jemand schneidet ihn so, fährt daran vorbei. When the driver gets angry, they show something in the mirror. Und wenn dann der Fahrer sich darüber ärgert, dann gibt er ein Zeichen im Spiegel. That is also a mudra. Das ist auch ein Mudra. Do they do that in Germany or they don't do that in Germany? Machen die das in Deutschland auch? Ich denke ja. See, some people are, yeah, they do. So, das wird auch in Deutschland gemacht, ja. Die Leute nicken. So now you know what is a mudra. Jetzt wisst ihr, was ein Mudra ist. Basically, you are expressing an attitude, an emotion, a bhava through hand gestures. Mittels einer Handgestik zeigt ihr eine Emotion, eine Haltung, eine Bhava. Originally, mudras are found in the Vedic literature. Ursprünglich sind Mudras, findet man in der vedischen Literatur. But they have been very broadly adopted into tantric practices also. Aber sie wurden auch adoptiert in andere Praktiken. And also into some schools of Buddhism, such as Vajrayana. Und auch in einigen Schulen des Buddhismus, wie zum Beispiel im Vajrayana, wurden die aufgenommen. Not only in the yogic tradition, mudras are popular in art forms of India also, such as dance, sculpture, and so on. Und nicht nur im Yoga, sondern auch in anderen Kunstformen Indiens, wie zum Beispiel dem Tanz oder in der Skulpturenbildung, sind Mudras sehr populär. Now the question is, how many mudras are there? Jetzt ist die Frage, wie viele Mudras gibt es? Strictly speaking, there is no definitive number as to how many mudras are there. Und tatsächlich gibt es keine wirkliche Nummer, wie viele Mudras es gibt. But some ancient texts, yogic texts, they do contain certain specific number of mudras. Aber einige altertümliche yogische Texte, die beschreiben eine bestimmte Anzahl von Mudras. So for example, Hatha Yoga Pradipika, it contains 10 mudras. Zum Beispiel in der Hatha Yoga Pradipika, da sind 10 Mudras enthalten. There is another text known as the Shiva Samhita, which describes 11 mudras. In der Shiva Samhita, einem anderen Text, da sind 11 Mudras beschrieben. Anyway, I've given you a list of these texts and the number of mudras in the handout. Im Handout, in der PDF, da findet ihr auch eine Liste von diesen Texten und die zugehörigen Mudras, die Zahlen. But it's important to note that there are hundreds of mudras, possibly thousands. Aber es ist wichtig zu wissen, dass es Hunderte von Mudras oder auch Tausende geben wird. Especially if you go into the tantric practices such as Sri Vidya, etc., there are any number of mudras one can learn and practice. Speziell, wenn ihr zu den tantrischen Praktiken kommt, im Sri Vidya, da gibt es sehr viele Mudras. At the end of the day, mudras are about focusing our mind and generating energy. Und die Mudras sind dafür da, dass wir den Geist fokussieren, ausrichten und gewisse Energien kreieren. So this is a little bit about the history and origin and history of mudras.
So viel zur Geschichte und zum Ursprung der Mudras ein klein wenig. Now a little bit about classification of the mudras. Und jetzt ein bisschen was zur Klassifikation der Mudras. Many people think mudras are hand gestures using our fingers. Viele Leute denken, dass Mudras Gestiken mit den Händen sind, dass wir die Finger dafür benutzen. But actually, there are different kinds of mudras that we can practice with the different limbs of our body. Aber tatsächlich gibt es verschiedene Arten von Mudras, die wir mit den verschiedenen Körpergliedern praktizieren können. So, for example, one category of mudras are known as Kaya Mudra. Zum Beispiel die eine Kategorie ist als Kaya Mudra bekannt. These in the case of these mudras, we use the entire body. Dafür benutzen wir den kompletten Körper. So, for example, Agnisara Kriya, Zum Viparita. Beispiel Agnisari Kriya, Viparita Karani. These are examples where we engage the entire body in the practice of mudra. Das sind Beispiele dafür, wo wir den ganzen Körper für die Praxis von Mudras verwenden. Then there are Hasta or Kara mudras where only hands are used. Und dann gibt es die Hasta- und Kara-Mudras, da werden nur die Hände für benutzt. The simplest mudra we practice very frequently is Namaste itself, where only hands are used. Das einfachste Mudra, das wir sehr häufig praktizieren, das ist Namaste. Nur die Hände werden dafür benutzt. Similarly, we just did one mudra, which was Shiva's mudra. Und so haben wir ja auch das Mudra eben praktiziert, das Shivas Mudra war, Also known as Linga mudra. das auch als dieses Mudra bekannt ist. So these are all examples of mudras which are performed with our hands. Das sind alles Beispiele für Mudras, die mit den Händen ausgedrückt werden. These are generally most popular. Das sind die bekanntesten für gewöhnlich. Then there is one category known as Chakshu mudras, where we perform mudras with our eyes. Und dann gibt es noch eine Kategorie, die Chakshu Mudras. Da werden die Mudras mit den Augen gezeigt. Shambhavi mudra, Bhuchari mudra, Unmani mudra, these are some examples. Das sind einige Beispiele hierfür. Then there are some mudras which are performed with our head. Und dann gibt es einige Mudras, die werden mit dem Kopf ausgedrückt. Then there are some which are performed with our mind, meaning thinking. Und dann gibt es einige, die werden mit dem Geist ausgedrückt. Das bedeutet die Denkweise. This is one way of classifying mudras and learning them. Das ist eine Art und Weise, wie wir die Mudras qualifizieren können, klassifizieren und lernen können. Mudras can be understood based on their application also. Und dann können die Mudras aber auch noch so an ihrer Anwendung hin sortiert werden. So, for example, Adhara mudras, Zum Beispiel die Adhara Mudras. which are like the most basic mudras we practice. Das sind die grundlegendsten Mudras, die wir praktizieren. Then there is what is called Chikitsa mudras. Und dann gibt es noch das, was man Chikitsa Mudras nennt. These are used in treatments of various ailments. Und das wird in Behandlungen verwendet. So, for example, there are mudras for pregnant women, which will help in easy delivery. Es gibt Mudras für schwangere Frauen, die bei der Geburt helfen mögen. Mudras for people who are recovering from, let us say, heart surgery, heart attack, etc. Und dann gibt es Mudras, die helfen bei der Heilung, vielleicht von einer Herz-OP, einem Herzinfarkt. These are all specific mudras used for healing. Specific kinds of all diese Mudras, die werden für die Heilung verwendet. Then there are yoga mudras, where we combine mudras with yoga postures. Dann gibt es die Yoga-Mudras, die werden zu Yoga-Haltungen hinzugefügt. Pranayama mudras, which we use in practicing pranayama. Es gibt die Pranayama-Mudras, die werden beim Pranayama benutzt. So like this, there are many different cases, classes of mudras. So gibt es viele verschiedene Klassen von Mudras. Now, what are some of the benefits of mudra practice? Was sind jetzt die Nutzen, die Benefits der Mudras? First thing is that mudras activate and energize your subtle nervous system. Zunächst aktivieren die Mudras dein subtiles Energiesystem. And they rejuvenate your mind. Und sie erneuern, verjüngen deinen Geist. They increase your vitality and immunity. Und sie stärken dein Immunsystem, deine Vitalität. Okay.
In advanced cases of mudras and practices, some psychic powers can also be a result of practice of mudra. In der fortgeschrittenen Praxis von Mudras kommt es auch zu Psychic Powers, zu außerübernatürlichen Kräften durch die Mudras. From a practice viewpoint, mudras can be practiced in two methods. Und praktisch gesprochen, aus dieser praktischen Sicht, kann man Mudras auf zwei Arten praktizieren. One is called Pratyaksha method, meaning mudras are practiced by themselves. Zum einen ist die Methode, dass Mudras durch sich selbst praktiziert werden. Another kind of practice is called Paroksha, where we combine mudras with other things. Und Paroksha Mudras sind die, da kommen wir zu Mudras mit anderen Dingen hinzu. So we can combine mudras and mantras. Wir kombinieren Mudras und Mantras. Mudras and yoga postures, Mudras und Yoga-Positionen, mudras and pranayama, Mudras und Pranayama, bandha, meditation, all of these things. Bandha, Meditation, all diese Dinge. Okay, so these are different ways of practicing the mudras. Das sind die unterschiedlichen Weisen, Mudras zu praktizieren. Now, in this session, we will focus more on hasta mudras or hand mudras. In dieser Session, da werden wir uns fokussieren auf die Hasta Mudras, die Mudras mit den Händen. The mudras can be practiced while seated. Diese Mudras können im Sitzen praktiziert werden. Or lying down. Oder im Liegen. Standing. Während man steht. Or even walking. Oder sogar, wenn man läuft. Okay, but doesn't matter which way you are practicing, make sure that the body is always symmetrical and centered. Wie auch immer ihr praktiziert, seid euch einfach nur gewahr und sicher, dass der Körper zentriert und symmetrisch ausgerichtet ist. If you are seated on a chair or something while practicing, make sure your back is always straight and the feet are touching the ground. Wenn ihr im Sitzen praktiziert, schaut, dass der Rücken gerade ist und dass die Füße den Boden berühren. If you are lying down, once again, back should be straight but flexible. Im Liegen, auch hier sollte der Rücken gerade sein, aber flexibel. Again, if you are likely to do a longer practice, make sure your neck and head are also supported while lying down. Und wenn ihr im Liegen länger praktizieren wollt, schaut, dass euer Kopf und Nacken ein wenig unterstützt liegt. If you are practicing mudras while walking, make sure you are walking in an even, calm and rhythmic way. Und wenn ihr im Gehen Mudras praktiziert, schaut, dass ihr gleichmäßig, ruhig lauft. If you are standing while practicing the mudras, then make sure your feet are shoulder distance apart. Und wenn ihr im Stehen praktiziert, schaut, dass die Füße schulterbreit auseinander sind. The knees should be relaxed. Die Knie sollten entspannt sein. And the tips of the toes must always point forward. Und die Zehenspitzen schauen nach vorne. But of course, the best way is to sit in a comfortable meditative posture and practice. Natürlich ist der beste Weg, wenn man in einer bequemen meditativen Haltung sitzt. Okay, and it's also a good idea to make sure that you are breathing in a slow, rhythmic manner whenever you are practicing the mudras. Wann immer die Mudras praktiziert, ist natürlich eine gute Idee auch, dass ihr einen gleichmäßigen Atem hinzunehmt. Alright. So we will learn some basic Adhara mudras or simple mudras today. Dann werden wir jetzt einige einfache Mudras, Agara Mudras kennenlernen. And also, as I said, these are all going to be using our hands or palms. Ich hatte schon gesagt, dass all die unsere Hände benutzen werden oder die Handflächen. But I will also combine in some cases with some mantras. Und in einigen Fällen werde ich sie aber doch mit einigen Mantras kombinieren. Okay. So in the material, I have given you a lot of information about the mudras that I'm going to teach now. In den Dokumenten, da gibt es viel Information zu den Mudras, die ich euch jetzt beibringe. I have covered how to get into the posture of the mudra. Und ich habe da auch behandelt, wie ihr in die Position der Mudras hineingelangt. And I've also enclosed a picture of myself doing that mudra, so you know how the mudra should be. Und ihr findet auch ein Bild von mir, in dem ich das Mudra praktiziere, damit ihr seht, wie das Mudra zu praktizieren ist.
Mudras being energy work, it is a good idea to follow certain guidelines regarding how long you can hold each mudra. Mudras ist eine Energiearbeit und deswegen ist es ganz gut, wenn man sich an gewisse Richtlinien hält, wie lange man jeweils das Mudra hält. And I have also given what is the healing effect of each mudra practice. Und es steht auch geschrieben von mir, was der Heilungseffekt vom jeweiligen Mudra ist. And I have also given you contraindications, meaning who are the people who should not practice that particular mudra. Und ich habe auch die Kontraindikationen aufgeschrieben. Das ist eben für die Leute, die dieses Mudra nicht praktizieren sollten. So please follow those guidelines that is given to you in the material. Bitte befolgt die Richtlinien, die im Material aufgeschrieben sind. Okay. So maybe we can get started with the practice of mudras. Dann können wir jetzt mit der Übungspraxis der Mudras beginnen. Okay. So first mudra we will learn is called Prithvi Mudra, Earth Element Mudra. Das Prithvi Mudra, das Mudra, das Element Erde, das werden wir zuerst kennenlernen. So once again, I've given a lot of information about these mudras in the materials. Noch einmal, über dieses Mudra könnt ihr im Material viel Information finden. So I won't go through all of those things. I would rather spend more time on teaching you the practice. Also ich werde mehr Zeit für die Praxis, das Lehren der Praxis aufwenden und nicht so sehr durchs Material gehen. So balancing the earth elements energy within our system. Und jetzt balancieren wir die Energie des Erdelements in unserem System. Okay. So can I see everyone's palms like this? Kann ich all eure Handflächen so sehen? So make sure that for some of you, I cannot see both palms, only one palm I can see. Okay, and Von hold it einigen up von to euch kann ich nicht beide Handflächen sehen, nur eine. Schaut, dass ich beide sehen kann. I have all of you only this much on my screen. Ich habe von euch allen nur so eine kleine Aufnahme auf meinem Bildschirm. So please make sure you hold it close to the camera like this so I can correct if anybody is not doing it. Haltet die Hände ganz dicht in die Kamera, dass ich euch bei der Korrektur behilflich sein kann. Okay. So gently connect the tips of your ring finger and your thumb on both hands. Verbinde an beiden Händen ganz sanft die Fingerspitzen des Ringfingers mit dem Daumen. Okay. Now place the palms. Please don't force them against each other. Aber drück sie nicht doll aufeinander, sanft. Lass sie nur berühren. Also, if possible, please bring all the fingers together like this. Und wenn es dir möglich ist, dann gib alle Finger so auf diese Weise zusammen. Okay. Connie, can you please straighten the fingers if possible? Yeah. Conny, bitte streck die Finger aus. Don't curl the fingers like that or don't keep them away. Together. Lass die Finger zusammen. Okay. All right. Now turn the palms facing up. Lass die Handflächen jetzt nach oben zeigen. Place them over your knees. Und dann gib sie auf deine Knie oder überhalb der Knie. There is a general principle about the palms. Es gibt ein grundlegendes Prinzip mit den Handflächen. If you are practicing during the daytime when the sun is there, then place the palms facing up. Während des Tages, solange die Sonne da ist, schauen die Handflächen nach oben. On the other hand, if there is no sun when you are practicing, meaning you are practicing in the evening, night time, then same mudra, but palms facing down. Und wenn man am Abend praktiziert, keine Sonne mehr da ist, das gleiche Mudra, aber die Handflächen schauen nach unten. This is a general principle. Das ist einfach ein ganz generelles, grundlegendes Prinzip. Meaning, if there is a particular mudra that needs to be done in a particular way, then no matter day or night, follow that principle. Und das bedeutet, wenn es ein grundlegendes Prinzip gibt, egal ob es Tag oder Nacht ist, du folgst dem Prinzip des jeweiligen Mudras. If there is no specific guideline given, then this is the general guideline. Und wenn aber jetzt keine spezielle Richtlinie gegeben ist, Anweisung, dann folgst du dem so. Daytime, palms facing up, nighttime, palms facing down. Mudra is the same. Das Mudra bleibt das gleiche, am Tag schauen die Handflächen nach oben, am Abend in der Nacht nach unten. Now gently close your eyes. Schließe sanft deine Augen. I'm going to chant the mantra LAM. Ich werde das Mantra LAM chanten. Please repeat after me. Bitte wiederhole nach mir.
Lam. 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 Om. You may gently open your eyes. Sanft öffne die Augen. So whenever we are meditating on the mudras, the idea is to bring our awareness to where the fingertips are touching. Wann immer wir bei Mudras meditieren, ist die Idee, dass wir unser Gewahrsein dorthin bringen, wo die Finger sich berühren. Touch is connected with the skin. Die Berührung ist mit der Haut verbunden. And is connected with the prana. Und das wiederum ist mit dem Prana verbunden. So as you do this practice more and more, you will begin to feel the movement of pranic energy where the connection is happening. Wenn du mehr praktizierst, da wirst du auch die Verbindung zum Prana spüren und schauen, wo die Verbindung passiert. In the beginning, it might feel just like a simple touch, but eventually you will begin to feel the flow of prana as you practice more and more. Am Anfang wird es vielleicht einfach eine einfache Berührung sein, aber später wirst du die Verbindung zum Prana wahrnehmen. Next mudra we are going to do is water elements mudra. Und das nächste Element ist das Wasserelement. Once again, let me see your palms. Zeigt mir wieder eure Handflächen. Now gently connect the tips of your thumbs and your last little finger. Und jetzt verbinde sanft die Daumenspitze mit dem kleinen Finger. So please make sure that it is not the nails of the fingers that are touching, but the fleshy parts, the balls of the finger. Achte darauf, dass nicht die Fingernägel sich berühren, sondern die Fingerkuppen, der fleischliche Teil. Once again, please make sure rest of the fingers are together and straight. Seid ihr nochmal sicher, dass die anderen Finger sich berühren und gerade ausgerichtet sind. Okay. Now, sometimes some mudras may be difficult for some people to do. Manchmal wird es so sein, dass einige Mudras für einige Menschen schwierig auszuüben sind. That is just because of the structure of their, bones. Das ist natürlich auf Grundlage unserer Knochenstruktur. So in those cases, please don't force yourself. Und in so einem Fall forcier dich nicht zu sehr. So as you keep practicing, generally the fingers become more flexible and you will be able to do the mudras. Aber wenn du mehr übst, werden die Finger flexibler und du kannst die Mudras besser einnehmen. So place them over your knees once again, palms facing up. Noch einmal bring die Hände so auf deine Knie, die Handflächen nach oben gerichtet. Gently close your eyes. Sanft schließe deine Augen. And repeat the mantra after me. Und wiederhole das Mantra nach mir. Yam. Sorry. Vam. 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 You may gently open your eyes. Öffne sanft deine Augen. Sorry, the mantra is Vam. First time I said by mistake Yam. Please remember. Entschuldigt, das Mantra ist Vam. Beim ersten Mal habe ich aus Versehen Yam gechantet. Next, let us do fire elements mudra. Und jetzt lasst uns das Mudra fürs Feuerelement praktizieren. Fire element also, you are going to use ring finger and thumb, same like earth element. Und jetzt, wie beim Erdelement auch, wieder Ringfinger und Daumen werden gebraucht. But there is a difference in the placement of the fingers. Aber es gibt einen Unterschied, wie die Finger platziert werden. For earth element, we connected the tips of the thumb and the ring finger. Beim Erdelement, da haben wir die Daumenspitze mit der Ringfingerspitze verbunden. But now what we are going to do, we are going to place the thumb on the ring finger. Aber jetzt werden wir den Daumen auf dem Ringfinger platzieren. Please make sure that the thumb is not placed on the nail. Auch hier wieder pass auf, dass der Daumen nicht auf dem Nagel aufgesetzt wird.
and it should not be placed on the joint also. Und auch nicht aufs Gelenk aufsetzen. The thumb should be placed on where the fleshy part between the nail and the joint. Und ihr solltet den Daumen auf dem fleischigen Teil zwischen dem Nagel und dem Gelenk, dem ersten Gelenk aufsetzen. Okay, so again, both palms, same thing. Nochmal mit beiden Handflächen dasselbe. Okay, gently close your eyes. Schließe sanft deine Augen. Ram. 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 Om. You may gently open your eyes. Öffne langsam sanft die Augen. Next one, Vayu Mudra, Air Elements Mudra. Und das nächste ist das Vayu Mudra, das Mudra, das Element Luft. Okay. Gently connect the tips of your thumb and the index finger. Sanft verbinde die Daumenspitze mit dem Zeigefinger. Once again, rest of the three fingers straight, relaxed. Die anderen 3 Finger gerade, entspannt. Okay. Make sure that when you are doing mudra, your shoulders are relaxed. Some people are tightening their shoulders like this. Wenn du Mudras mit deinen Händen machst, schau, dass die Schultern auch entspannt sind. Also, facial muscle should be relaxed. No. Die Gesichtsmuskulatur sollte auch entspannt sein. Okay. Knees also should be relaxed. Auch die Knie. Okay. Gently close your eyes. Sanft schließe die Augen. Yam. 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 Om. Gently open your eyes. Und sanft öffne die Augen. Looks like there is a question. Let me finish one more mudra. So this series is completed and then I will answer that question. Wir machen noch ein weiteres Mudra, dann ist die Serie beendet und dann kümmere ich mich um die Frage. Last mudra in the elemental energy mudras. Das letzte Mudra in der Elementreihe der Mudras. Space element mudra. Es geht um den Raum, das Raummudra. Let me see the palms again. Zeigt mir nochmal eure Handflächen. Gently connect the tips of the thumb and the ring finger. Und verbindet sanft die Daumenspitze mit der des Ringfingers. Okay. Once again, rest of the fingers straight. Die anderen Finger gerade ausgestreckt. Okay. Gently close your eyes. Sanft schließe deine Augen. Ham. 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 Ham.
may gently open your eyes. Öffne sanft die Augen. So these are part of Adhara Mudras, very simple mudras. Das ist ein Teil der Adhara Mudras, der sehr einfachen Mudras. In your material, I have given you a little bit advanced mudras known as Prana Mudras. Es sind auch Prana Mudras in euren Materialien zu finden. Die sind ein bisschen schwieriger. Here we use more than 2 fingers in the Prana Mudras. Und in Prana Mudras benutzen wir mehr als 2 Finger. So I've given you pictures there also, so you can look at them and practice later. Da könnt ihr euch dann auch die Bilder dazu anschauen und später üben. And also, so far we have done mudras where on both palms we are doing the same thing. Und jetzt haben wir eben auch Mudras praktiziert, da machen wir mit beiden Händen dasselbe. But if you look at the Prana Mudras, there is an exception to this rule. Und aber, wenn ihr euch die Prana Mudras anschaut, da gibt es eine Ausnahme bei dieser Regel. So there is one mudra known as Udana Mudra, where we do different mudra with each palm. Und es gibt dort ein Udana Mudra, da machen wir unterschiedliche Mudras mit den Händen. So right palm is held like this, with Die rechte Hand wird so gehalten, whereas with the left palm, only the little finger is standing down. So each hand we are doing different thing. Da machen wir mit jeder Hand unterschiedliche Dinge. So with the right palm, index finger standing, left palm, little finger. Mit der rechten Hand schaut der Zeigefinger nach oben und mit der linken der kleine Finger ist abgespreizt. You can look at the text and follow the instructions how to practice this. Schaut euch den Text an und schaut die Beschreibungen an. But I just wanted to show you too as an example that not every time we use the same mudra on both palms. Ich wollte es euch einfach nur als Beispiel zeigen, dass wir nicht bei jedem Mudra immer dasselbe mit der linken und der rechten Hand machen. So can you please help me translate these questions so I can... Yes, there came a question up by Kati, and Kati was asking, how can I incorporate the mudra in my yoga practice? And then, yeah. So whenever you are doing mudras where your palms are relatively free, you can combine them with some mudras. Wann immer du was praktizierst, in dem deine Handflächen eigentlich sehr frei sind, dann kannst du Mudras mit einbeziehen. So for example, there is an asana called Natarajasana. The king Zum Beispiel, wenn du Natarajasana, der König der Tänzer, praktizierst. So there usually you extend your right hand forward. Für gewöhnlich streckst du da die rechte Hand nach vorne aus. So at that time you can practice a mudra with the hand that is free. Und da kannst du doch mit dieser freien Hand ein Mudra praktizieren. And it's a good idea to learn from some teacher how to combine them, but this is just one example I wanted to share with you. Das ist einfach nur ein Beispiel, aber natürlich ist eine gute Idee, wenn auch du das von einem Lehrer lernst. What's the next question? Tina? Now, Tina was given an idea. Tina was like given the idea to look at some yoga flows by Kai Ray, because he is combining the mudras and the asana flow. That was not a question. And then there is like another question. It's like Vayu Mudra. Is it like a Chin Mudra? Yes, the same mudra is called Vayu Mudra, generally in the Tantric tradition, and Chin Mudra in the Vedanta tradition. Ja, das Vayu Mudra wird generell in der tantrischen Tradition so genannt und im Vedanta nennt man es Chin Mudra, ja. Ganesha, do we have some time? Looks like it's already time. Ganesha, haben wir noch ein bisschen Zeit? Ich denke, es schaut so aus, als ob es schon vorbei ist. Ja, wir haben noch ein bisschen Luft. Also ihr dürft gerne noch ein paar Minuten machen. So you have a few minutes time left. Okay. What's the next question? Maybe I'll answer that and then. There is, oh, 1 second. Yes, can you please tell us again the mantras for the mudras? And also Sandra is asking the same thing, right? Mantras per mudra. Yeah, that's what Sandra is asking. Okay. So maybe you can write down for the earth element, the mantra is Lam. Maybe I can type this quickly, right? Maybe that's easy. Ich schreibe das einfach gerade mal kurz rein. Für das Erdelement ist es Lam. Vam for water. Vam fürs Wasserelement. Ram for fire element. Ram für das Element Feuer. Okay. Yam
for air element, Yam für das Element Luft and hum for space element. und Ham für den Raum. So make sure you learn the pronunciation from a teacher who knows Sanskrit rather than from these spellings. Und auch da ist es eine gute Idee, wenn du die Aussprache von einem Lehrer lernst, der dem Sanskrit mächtig ist und nicht nur hier von dem, was getippt wurde. So for example, that first mantra, earth element, should be pronounced lam, not lam. Das erste Mantra sollte Lam ausgesprochen werden und nicht Lam. Similarly, not wham or ram or yam or ham. No, Genauso lam, nicht Wham, Ram, Yam, Ham, nein. lam, wam, ram, like that. So, wie er das macht. In fact, I have recorded a few albums with these mantras about chakras and mudras. Und tatsächlich habe ich auch einige Aufnahmen gemacht. Da habe ich Chakras mit den Mantras und Mudras verbunden. So they are available both in Yoga Vidya store, physical store, as well as online store. Die könnt ihr erwerben im Yoga Vidya Store, online oder auch hier im Shop direkt. Once again, my name is Ram Vakalanka. You can search for those albums and download, especially Chakra Meditation. They contain all these mantras. Ihr könnt auch noch, mein Name ist Ram Vakalanka, da könnt ihr danach suchen und dann könnt ihr gucken bei der Chakra-Meditation. Da bespreche ich das im Speziellen. And those albums are recorded in German language, so it's easy for you to follow. Und das ist für euch auch ganz leicht, denn diese Alben wurden auf Deutsch aufgezeichnet. Okay, if there are any other emergency questions, I will answer. Otherwise, Gibt es noch weitere Fragen, die dringlich sind? Dann würde ich die jetzt noch beantworten. okay, then thank you, Ganesha, for the grace time, the extra minutes. Hopefully next time I'll see you with red hair. Dann danke ich dir nochmal, Ganesha, für die extra Minuten und hoffentlich werde ich dich beim nächsten Mal mit den roten Haaren sehen. I will let you know if it's this way. And thank you very much for joining me this afternoon for this wonderful Yoga Congress. Und danke, dass ihr dabei wart bei diesem wunderbaren Kongress heute Nachmittag. And thanks to all of you, especially for supporting this wonderful event being organized by our own Yoga Vidya. Und dann danke ich euch nochmal allen, dass ihr helft bei diesem wunderbaren Event von Yoga Vidya organisiert. Om.